hohen Schwung hatte, dass vor allen Dingen viele Vasen nachgefunden worden sind. Manchmal mit, manchmal ohne Signatur. Aber die ganze Machart ist so, dass ich leider zu dem Schluss komme, die Vase sieht toll aus, sie ist ein sehr schönes Stück, als Vase gut zu gebrauchen. Insgesamt ist sie aber eher wie ein neuwertiger Gegenstand.